Wie viel Prozent von der Schweizer sind Ausländer? 40 etwa. Nein, es sind alles Schweizer. Salut zusammen, freut mich sehr, dass ihr eingeschaltet habt. Ich bin heute auf der mittleren Brücke über dem Rhein in meinem geliebten Basel, in meinem schönen Basel. Aber kann ich auch sagen, in meinem gebildeten Basel? Das möchte ich heute herausfinden. Viel Spaß. Fangen wir mal mit dieser einfachen Frage an. Was ist die Hauptstadt von der Schweiz? Bern. Für Bern. Richtig. Kein Plan. Bern. Bern? Kannst du mir einen Schweizer Politiker nennen? Irgendeinen? Okay, keine. Widmer Schlumpf. Kein Plan. Klar, was? Nein, ist Schlumpf noch? Nein. Eimann. Was ist eine Volksinitiative? Also per Definition. Wenn jemand das Gefühl hat, man müsse irgendetwas ändern, dann muss er 100.000 Unterschriften sammeln und dann wird darüber abgestimmt. Was könntest du dir darunter vorstellen? Weiß nicht. Irgendetwas? Ich meine, Volksinitiative. Was kann man da sich darunter vorstellen? Keine Ahnung. Weiß nicht. Keine Ahnung. Ich glaube, ich habe mit meinen Eltern sogar darüber geredet, aber ich weiß es selber nicht mehr. Keine Ahnung. Wer regiert die Schweiz? Es wird immer schwieriger, hä? Bundesrat. Ja, der Bundesrat. Kein Plan. Der Bundesrat? Wie viel Prozent vom Schweizer Land sind unbebaubar? Keine Ahnung. 40. Ich schätze 60%. 65. Wie viel Prozent von der Schweizer Bevölkerung sind Ausländer? 30? Ich schätze 30%. 60. 40. Ich sage jetzt ein paar Länder und du sagst ja, wenn sie an die Schweiz grenzen, und nein, wenn sie nicht an die Schweiz grenzen. Deutschland, Ja. Italien, Ja. Litauen, Ja. Frankreich, Ja. Brasilien, Nein. Russland, Nein. Weißrussland. Nein. Und jetzt die letzte Frage: Könntet ihr mir bitte die Schweizer Nationalhymne singen? Dreht's dem Mal. Da, da, da. Da, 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 da. Tritt im Morgenrot daher, süchtig im Strandmeer, den Habene. Tritt im Morgenrot daher, seh ich dich im Strahlenmeer. Oh. Jetzt geht's nicht mehr weiter. Ist dem Morgenrot daher, seh ich dich im Strahlenmeer. Okay. Du hocherhabener, herrlicher, wenn der Alpenfirm sich rötet, Okay, ich betet bestätige. freie Schweizer und so weiter und so fort. Ist bestätigt. Okay, du hast bis jetzt mit Abstand am besten abgeschnitten. Danke vielmals. Weil ich da vor kurzem Aha, da daher. Haben ihr schon Geografie? Nein. Oh, okay. Also in dem Fall ist es entschuldigbar, aber gut.